Das ist schon erstaunlich, dass an den letzten Monaten bei uns am Land Zeitungen vollstungen über die Diskussion über den Einheitspreis beim Wasser, dass aber froh vom sozialen Impact von dem Wasserpreis, respektiv dem Preis von den anderen Gütern an Services, die ich brauche an einer Wohnung, dass die Diskussion praktisch nicht geführt gehen ist. Mit ein paar wenigen Ausnahmen, wie zum Beispiel die Initiative von der Gemeinde Monnerich, für bis zu einem gewissen Quantum Wasser gratis zu gehen. Ausnahmen auch einen exzellenten Artikel am Forum vom Tageblatt über die ganze Problematik Wasserpreis an Kohäsion sozial nennt den Autor von dem Artikel, der mir gegeben hat, ich dann nennen, froh von der sozialer Gleichheit. Das geht ja mit einer europäischen Direktiv, die berühmten Wasserpreisdiskussion. Und ob die Direktiv könnte dann ein Lützeburgisches Gesetz für der Kraft ist. Die ganze Direktiv ist eigentlich schon erstaunlich. Weil auf der einen Seite stellt ihr fest, dass die Europäische Union sich enorm schwer tut, für Niveau von den direkten Steuern, Betriebssteuern, Steuern auf den höheren Revenuen, Steuern auf die Vermögen, sich immens schwer tut, für an dem Bereich eine gewisse Harmonisierung anzustreben, eine Harmonisierung nach oben, für den Steuerdumping am Kader von den direkten Steuern, für den zu verhindern, und damit die Sozialumverteilungsfunktion vom Steuersystem systematisch zu Erhebung zu verhindern, durch nicht erhält, und dann am Bereich vom Wasser ein Direktiv verabschiedet, die soll darüber rauslaufen, da muss ich aber direkt drunter abschränken, die soll darüber rauslaufen, dass der Wasserpreis nur im Kostendeckungsprinzip gerechnet wird. So wird das dann heute zu Lützeburg auch gerechtfertigt. Das stimmt Römenke allerdings nicht ganz, weil die Direktiv, die lässt durchaus Möglichkeiten ab, für auch Sozialtarifikation vom Wasser, und gibt übrigens auch Länder, die das machen, beispielsweise Frankreich gibt es Städte, die gestaffelte Wasserpreis angefordert tun, ohne dass sie durch der Protest oder Kloen von der Europäischen Union gekriegt hätten. Der Wasserpreis das also einerseits selber etwas wichtig, das am Fongol aber etwas ein symbolisches oder signifikatives, typisches für klarerweise, wie sich Preis an Steuerpolitik zu Lützeburg entwickelt. Weil das Kostendeckungsprinzip, den an alle Kap anscheinend rumschwirft, von ganz rechts bis zu den geringen, die Kostendeckungsfahren ist eigentlich nicht wie die andere Seite von dem Steuersenkungswahn, den Ortpolitik zu Lützeburg an Europa an den letzten Jahrzehnten geprägt wird. Immer Männer steuern auf den höheren Revenuen, auf die Benefice, schon angedeutet. Das heißt also immer Männer steuerlich Gerechtigkeit. Wenn man dann bei den Gütern als Servicer, die die Leute unbedingt brauchen, das Kostendeckungsprinzip aufhören, dann ist das genau dieselbe Richtung. Weil wenn wir all diese Servicer kostendeckend bezahlen, dann brauchen wir, wenn wir die Logik zu anführen, natürlich ja nur überhaupt keine Steuern mehr. Für allem keine Steuern, die irgendwie eine Umverteilung bewirken. Wir kriegen gesagt, dass dann eure Menke ja, muss ich dann aber eure Menke ja Vertreter von denen Geringen zitieren, nach der Zeit, wo ich hier am Gemengerot war, war mehr so Leistungen oder Güter nicht kostendeckend berechnen, da subventionieren wir ja die Reich. Weil den viel Suchen hat, den bezielt ja dann unter dem Gestehungspreis, der heißt, wir machen dem ein Kado. Mit der Logik müssen wir an den Schulen Minerval aufhören. Und mit der Argumentation müsste man auch den öffentlichen Transport selbstverständlich kostendeckend berechnen. Ich wünsche dann der CRL dabei viel Glück. In Wirklichkeit
A Wirklichkeit als Eislogik jo eng aner. Mehr soen, Schul, öffentlichen Transport, eng Reihe von lebensnotwendigen Gider an Servicer ginn, effektiv, unter dem Kostendeckungspreis berechnet, ginn also subventioniert. Die Subventionen, die gespeist aus einem Steuersystem, von dem den mehr hat, auch nicht nur proportional, sondern überproportional mehr bezielt. Das heißt, wir assurieren also ein universales Recht für jedem, ob Wasser, kann ich noch ob Energie anwenden, ob Schule, ob Transport, sichern wir durch ein Steuersystem, den eine Redistribution in Richtung von mehr Gleichheit bewirkt. Übrigens, wenn beim Wasser angefordert wird, da geben wir ja damals den Wasserpreis ökologisch steuern, auch da das Quatsch, weil es steuert den Grundbedürfnis, bis zum Niveau vom Grundbedürfnis steuert den überhaupt nicht. Weil man kann ja nicht davon ausgehen, dass wenn wir einen hohen Preis freuen, dass dann die Leute sich Männer waschen oder sich an Durchsichtboote gehen oder ich weiß nicht was. Also bis zu einem gewissen Niveau von einem Grundbedürfnis kriegen wir überhaupt nicht gesteuert. Man kriegen also nicht mehr gesteuert, und dann ist das, was der Markt schon eigentlich deutlich erklärt wird, man kriegen nicht mehr gesteuert, weil wir innen ein Droit universell garantieren mit niedrigen Preisen oder gratis, und dann nur natürlich progressiv den Preis an die Lut setzen, staffeln, so wie gesagt schon Beispiele am Ausland gibt. Aber dann öffentliche Investitionen betrifft für proper Wasser, proper Fluss, Quellenschutz und so weiter, das ist eine öffentliche Aufgabe, und die muss öffentlich finanziert gehen, also auch über den Steuersystem. Aber wir waren doch nicht, für einfach mal kurz zu schließen mit einem ganz anderen Thema, aber wir waren doch nicht an dem Bereich, die sollen investieren aus dem Fonds von den Rentereserven am Platz an Atomenergie oder Strebungen zu investieren.